Hallo, herzlich willkommen bei musikmachen.de. Mein Name ist Nico Brandenburg und ich teste heute für euch den Rockbass von Warwick Corvette. Der Rockbass von Warwick Corvette ist ein Shortscale-Bass. Gucken wir uns mal den Aufbau an. Wir haben einen dreiteiligen Ahornhals mit Zwischenstreifen. Dann ein Palisander-Griffbrett mit 24 dicken Jumbo-Bünden. Der Body ist aus Erle. Die Elektronik, einmal die Pickups sind passiv, MEC-Pickups in Jazzbass-Formation. Die Elektronik ist ebenfalls passiv. Wir haben einmal Master-Volume, Pickup-Balance und dann einen Höhenblender für den Hals-Pickup und einen Höhenblender für den Steg-Pickup. Hören wir uns den Rockbass erstmal an. Beide Pickups voll aufgedreht und die Höhenblenden von beiden Pickups ebenfalls aufgedreht. Bleiben wir mal auf beiden Pickups und drehen die Höhenblenden von beiden Pickups komplett raus. Schöner, fetter Sound ohne Höhen. Gehen wir mal auf den vorderen Hals-Pickup bei aufgedrehter Höhenblende. Bleiben wir auf dem Pickup und drehen die Höhen mal ab. Sehr deeper Sound. Gehen wir mal auf den Steg-Pickup bei aufgedrehter Höhenblende. Knackiger Jasper-Sound, bleiben auf dem Steg-Pickup und drehen die Höhenblende mal ab. Hören wir uns gerade nochmal den vorderen Pickup geslappt an, bei halb abgedrehten Höhen. Warwick ist mit dem Rockbass wirklich ein sehr guter Einsteigerbass gelungen. Der kostet Liste 589 Euro. Ist Shortscale, somit wirklich für junge Bassisten, im Prinzip ab 10, 11 Jahren oder für Leute mit kleinen Händen sehr geeignet. Und was man normalerweise bei Shortscale-Bassbässen nicht so kennt, dass der hochwertig verarbeitet ist hier mit allen edlen Details, die man sonst von Warwick kennt. Zusätzlich finde ich die Elektronik sehr gelungen, weil man wirklich viel Soundmöglichkeiten hat mit den zwei Pickups und vor allem, was ich sonst nicht kenne, dass es getrennte Höhenblenden für jedes Pickup einzeln gibt. Ja, sehr guter Bass für kleines Geld. Das war's von meiner Seite. Nico Brandenburg für musikmachen.de. Bis zum nächsten Mal. Ciao.